Gott ist nur Liebe und daher bin ich es auch. Lasst uns gemeinsam beten. Gib mir deinen Segen, heiliger Sohn Gottes. Gib, damit ich empfange. Gott ist nur Liebe und daher bist du es auch. Es braucht deinen Segen, den Segen aller für unsere gemeinsame Heilung, für die Erlösung der Welt. Gott ist nur Liebe und daher sind wir es auch. Lass dich tief in seine Liebe hinein sinken. Empfange seine Ruhe, den ewigen stillen Frieden in dir und seine so tiefe Liebe für dich. Jetzt, du Liebe, ich liebe dich. Amen. Gott ist nur Liebe und daher bin ich es auch. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!